Hi, Sie sind neu in der Stadt, oder? Wir kommen aus California, das ist in Amerika. Oh, wir dachten vielleicht, möchte Ihre Tochter mit unserer spielen. Audrey, sag Hallo. Gehen wir rutschen? Die Rutsche ist für Schlitzaugen geschlossen. Wollen wir beste Freundinnen sein? Auf unsere Tochter. Du reist wirklich in dein Herkunftsland? War schon immer Thema, die Suche nach deiner leiblichen Mutter. Wer braucht noch mehr Eltern, wenn er die Besten der Welt hat? Oh, Sandwich! Typisch für Weiß. Stell dir vor, Cat lebt jetzt dort. Aber klar, Cat, deine College-Freundin, die berühmte Schauspielerin. Ihr zwei habt einiges gemeinsam. Ihr seid sexuell sehr... Freizügig? Sie hat Nick und Joe Jonas eingeblasen. Heaven nicht? Bin enttäuscht. Ich bin ein anständiges Mädchen. Ich heb mich für die Ehe auf. Und du vermisst nichts? Ja, du mein Baby. Dead Eye kommt auch mit. Deine Cousine? Dead Eye? Wie kommst du zu dem Namen? Alles klar, jetzt check ich's. Y'all callin' me crazy. Speaking, baby! Ich liebe das Abenteuer. Oh, hi. Ein amerikanisches Gesicht? Was machst du beruflich? Die Bullen-Taschenkontrolle. Du bist ein Drogenkurier? Ihr seid jetzt die Kuriere, Bitches! Wenn wir damit in China erwischt werden, Arsch auf und Fresse halten! Teamwork out! Sie werden wohl crazy, Oli! Alles gut, Süße? Kommen Sie raus? Ja, aber nur sieben und ich glaub, es waren acht. Klopfen, drehen, ziehen! Das ist kein Bobbit! Das ist mein Arschloch! Ich hätte nie herkommen sollen. Alle denken immer, ich hätte ein perfektes Leben, aber... Ich gehöre nirgendwohin! Wenn du nicht weißt, woher du kommst, woher weißt du dann, wer du bist? Finden wir deine leibliche Mutter! Würdet ihr denn mitkommen? Ler, Bitch! Miau, Lolo! Seht mich an! Seht mich an! Unsere Pässe sind in meinem Koffer, der gestohlen wurde. Der muss am Flughafen nie durch die Security. K-Pop-Stars! Wisst ihr noch euren Namen? Sassy. Cutie. Lisa. Lisa, two. Ich glaube nicht, dass das Sängerinnen sind. Girls, zeig's ihnen! Ihm was zeigen? Bist du nicht Cardi B-Fan? Ja, aber ist sie hier? There's some whores in this house. There's some whores in this house. There's some whores in this jar. There's some whores in this house. House. ày carey. Bist du nicht queuer. machin. Was. Jesus. Bist du nicht. Ja, mein dormir. things like tott. hundred foot.